Einen wunderschönen guten Morgen. Heute ist das The Car Connection Treffen. Stehen wir doch gut drin, oder? Sind die Leute praktisch gezwungen, langsamer zu fahren, weil keiner will peinlicherweise so ein Hütchen umfahren. Weil das wirkt ja wie, die Person kann nicht fahren. Das ist ein Zehner. Ja, ich habe einen Zehner gewechselt. Da gebe ich dir 5 Euro und du gibst mir, oder brauchst du die 10 Euro im Kleinen? Brauchst du nicht. Nimm dir mal bitte gerade das Geld. Ich kann nicht die Kamera halten. Guck mal, wie hier gedealt wird. Kriminell mit den Fünfern. Das sind wie die Drogendealer, die haben auch mal 5-Euro-Scheine. Warte, Geht das? das geht tatsächlich. Ich nehme es jetzt Wow. einfach so in die Hand. Krass, hier richtig gedealt. Ledern. Das habe ich jetzt schon. Moment. So Ledern, ja, aber ich meine dieses große Glasfaser. Zeig doch nochmal. Also ich steige jetzt erstmal ein, ja? Zeig mal, wie du da aussteigst. Ich steige jetzt erstmal ein. Also erstmal so, halte ich mich hier oben fest, dann gehe ich so rein. Einfach aus dem so Grund, ein Henkelding. So ein ich habe keinen Bock, dass ich habe halt die Alcantara-Sitze und die reißen immer auf, das ist immer das Problem. Wie du einfach da drin sitzt, du brauchst eigentlich gar keinen Gurt. Du schaffst einfach direkt. Ja, mein Bauch ist quasi im Lenkrad. So, und jetzt das Aussteigen, das ist immer das Schlimmste, weil man will ja nichts kaputt Ich machen. halte ein bisschen Abstand. Also gehen wir so hin, damit hier so versucht die Wange nicht dann, das was der Raffi witzig findet, dass ich mich hier hochdrücke und da draußen bin. Wer steigt- So belaste ich wer nicht, guck mal, so wer belaste steigt ich denn, nicht die Wange. aber wer steigt denn aus und macht seinen Ellenbogen hier um die guck doch mal, Säule das drum? Wichtigste ist, dass die Wangen nicht kaputt gehen. Deswegen bin ich hier. So, da geht sie nicht kaputt. Also hier, Wange ist nicht belastet. Zack. Fertig. Und wie schnell er noch aussteigt. Wie er auch noch so schnell aussteigt. Ja. Das ist jahrelanges Training im Ellenbogen um die Säule machen. Guck mal hier, So du ist hast es. auch direkt das noch trocken gemacht, gell? Ja, das ist auch der. Dann machst du da keine Side-Effekt davon. Kratzer oder so? Nein, ich habe ja einen Pullover an. Extra so eine Faser, damit ich da beim Aussteigen nichts kaputt mache. Nee dir doch sowas hier ein. Ja, so ein Mit Badge immer Ellenbogen draufkleben, extra, so. damit du das so... Muss man sagen, wie du das... Diesmal fährt der Daniel. Daniel testet ja gerade mal ein bisschen das Auto, weil wir haben ein komisches Pfeifen hinten. Ab so 30 km/h und das ist recht gleichbleibend. Vielleicht hört man es. Das klingt wie so Fingernägel an der Tafel langgezogen. Irgendwie Kraftstoffsystem. Und es ist unabhängig von den Umdrehungen, unabhängig von der Geschwindigkeit. Aber auch jetzt, gell, bei 20 km/h. Ja, vor allem Kreisen hier so. Ekelhaft, richtig ekelhaft. Aber es ist so schwingend, ne? Ja. So frequenziert halt, ne? Extrem merkwürdig. Oh, renn! Ist der Stau, Ich habe noch nie jemanden gehabt, der so vorsichtig auch an die Sache anderer Leute rangegangen ist. Und man sieht den Spaß, hat er trotzdem. Nee, er guckt nicht mal. So, wenn du dich wiedererkennst, du hättest ruhig freundlich winken können. Wir haben dich voll drauf. Aber nichts mehr vom Geräusch da. Das Geräusch haben wir leider nicht gefunden, was es ist, aber wir sind mittlerweile zurück. Mittlerweile sind schon mehr Leute da. Richtig gut. Gut, dass wir das Treffen ins Leben gerufen haben und dann selbst nicht da sind. Der Robin steht bestimmt. Da hinten ist der Mr. Robin, wie er da läuft. Man kann ihn nicht übersehen. Wie so ein Berg. Mr. Robin! Wie so ein Berg! Der schöne Heckflügel hinten dran. Performance! Was denn? Ich liebe ja gelochte Bremsscheiben. Das sieht einfach so gut aus. Ich glaube, wir müssen die Hütchen ein bisschen enger stellen. Nein, Dieter, du magst falsch. Lass doch bei mir stehen. Kann auch beim AK, beim Daniel darf er auch. Wir kennen fahren. uns wenigstens schon.
expertenmäßigen Gespräche hören. Hinten dran. Also ich habe dann einen richtigen Rahmen auf das gebaut. Ja, dafür. ja. Hat er keinen Abschlepphaken normal? Wir haben sicher die Stelle in den Körper an. Wir haben was zusammengebaut und dann den Ölkühler rein, aber Daniel erklärt gerade die ganzen Umbauten, die er gemacht hat. Da ist schon viel umgebaut. Andere Ölkühler und sowas. Sieht man hier vorne. 6,4 Liter Motor. Ja. Das heißt aber, bei dem ist ja diese 392 sind ja, glaube ich, die Tick baut es schon geil. ja, eigentlich genau dasselbe Auto gehabt. Oh, schlechten Sound hat er gar nicht. Die ganze Front allein schon. Beides identisch. Man sieht hier, dass er aus Carbon praktisch auch, damit die Zusatzkühler richtig die Luft bekommen. Mit trockenem Carbon hinten das gemacht, dass die Luft schön über den Zusatzkühler geht. Müsste ja vom Aufbau her genauso wie bei mir sein. Also als erster primärer Ladeluftkühler, dann der sekundäre Ladeluftkühler. Oh, Carbonsitze und Carbondach. 14, 15 oder 29. Hier Carbon, so extra die Carbon-Variante ist nochmal 100 Kilo leichter als die mit GFK. 1400 Kilo, 1400 Kilo für die Corvette hier. Und das mit über 700 PS ist halt auch schon ziemlich cool. Baustelle vom Haus. Oh, der M2 mit Performance-Bremsen. Also nicht, dass man denkt, wenn Bremsen quietschen, sind sie deswegen für den Arsch oder schon runter oder so. Die Bremsen aus dem Rennsport tendieren dazu, um ein bisschen unangenehme Geräusche zu machen. Ich bin kein Experte, aber das ist zumindest mein Stand. Interessante Sachen. Ja, Junge. Das ist ja fast leise. Heute mal mit kenntlichem Gesicht. Hallo. Was sagen Sie zu dem Thema? Schöne Polizeiauto. Und da ist Kaliber. Was? Ja, ich weiß gar nicht. Auf einmal stehen die Autos hier. Ja. Da hinten gibt es wieder ein heikles Thema zu besprechen. Und ihr guckt euch das Video nachher an und sagt, warum sagt der ein heikles Thema? Mr. Hobbin, was? Mr. Hobbin möchte eine Ansage machen. Ich wollte eigentlich keine Ansage machen. Ich weiß nicht, was ich jetzt sagen soll. Das sind schon coole Lampen, die sie beim Golf haben. Genau. Was ist denn das hier für ein Auto? Die Rentnerkarre ist das. Richtiges Rentnerauto. Da kommt er schon angedackelt. Das kann er sich nicht entgehen lassen. 30. 523i, 523. 2,5 Liter. Wie viel Liter? 2,5. Also gerade so über Wie bei Softdrink-Niveau. Ja, das ist so. 2 Liter ist Softdrink. Hat es nicht der Ritchie hinten draufstehen? Ja. So. 2 Liters is a softdrink. Not an engine size. Die Leute mit den Ami-Autos, die alle moppen müssen. Auch ein Darmstädter. Deine Chance ist jetzt. Erzähl uns die Geschichte, warum dieses Auto. Ich habe es beim Händler gesehen, weil ich wollte mir einen E34 holen. Und dann habe ich überlegt und habe gedacht, nee. Und dann habe ich ein halbes Jahr später davon geträumt und den geholt. Aber BMW Lichttest 0. Du hast den BMW Lichttest 09 gewonnen. 320. Und mit den Chromendrohren. Und was hat der für einen Motor drin? M20 B20. 320. Was hat der für einen Motor drin? 3,2. Ja, das sehe ich. Heißt es dann 3,2 Liter? 2 Liter. 2 Liter. Ach so, das ist ein Dreier mit einem 2 Liter. Oh, okay, krass. Voll was dazugelernt. Ich habe immer keine Ahnung davon. Das heißt, die vordere Zahl sagt mir so über ein Fünfer praktisch, das ist ein Dreier jetzt. Ja. Und die danach sagt die Größe vom Motor an. Ja. Und dann sagt es mir, es ist intelligent wegen I. Ja. Einspritzung. Gehabt. Ritchies Auto, typischerweise in Orange.
Kennst du doch schon. Ja, eigentlich kennen wir tatsächlich sein Auto echt schon gut. Das Coyote-Zeichen haben wir nie gezeigt. Maximal M52. Okay, ja. Das ist der Willy Coyote. Kann sein, dass wenn ich rechts abbiege, eine Polizeikontrolle ist. Deswegen kann ich von links runter. So besser, ich komme von der Weg hier runter. Das ist doch so oldschool. Das ist auch ein Opel, ja. Auch ein Opel. Der wurde aber nach der Trennung wurde er gebaut. Also, es ist nicht mehr Opel, PSA. Ja, wie es ist. Das ist aber auch nicht viel besser. Also. Hate is real. Hate ist einfach real. So, Dating-Apps. Nein, aber ich kann meine Zeit noch für mich. Timmy machen wir wieder unkenntlich. Jetzt heute ist das wie 19, Besser? Ach krass, du hast ein Display hinten drin. Original. Original ein Display. Das war beim Leasingpaket dabei. Bei was? Beim Leasingpaket. Beim Leasingpaket. Das ist sonst ein bisschen so ein. Besondere ist das neue Hardtop. Das hat er jetzt nämlich neu. Das hat er erzählt, Vorher das war sieht das doch richtig neu. Cabrio, jetzt mit Hardtop. Hattest du nicht vorher? Mal gucken, wem gehört denn der Golf? Mit Frankfurter Kennzeichen. Deine Mutter? Geh zu ihm. Da sind die Menschen, denen es gehört, glaube ich. Ganz dumme Frage, fährst du noch nach Frankfurt gleich?